Ich hab letzte Woche was ganz Schlimmes immer. Wird ihr wissen? Ja. Scheiße. Ich muss das erste Mal rasiert. Ich bin echt nicht mehr. Kein Scheiß. Echt mehr. Ich hab ein paar Haare gekämpft. Und da befinden ich sie. Aber das Schlimme ist, das kommen die regelmäßig raus. Weißt du? Ich hab's nicht. Wieso? Ihr lasst den Bart stehen. Kann's mal sein. Jeder hat seine Probleme. Okay. Okay. Also. Ich hab noch ein Problem. Da haben wir sie. Das war nicht. Stimmt nicht. Habt ihr jetzt. Okay, okay. Ich hab's nicht so weit. Ich hab's nicht so weit. Wenn ich das jetzt sage, steht's woher in der Pilsalina. Okay, okay. Also jetzt sind wir wieder ein Lied. Hühner. Jetzt gibt's ein Lied. Hühner. Da gibt's nur Hühner. Da muss ich immer noch eine Kontrolle haben, die Hormone nicht fliegen lassen. Also, jetzt gibt es der Lied, die Hühner. Schon besser. Voll. 15.000 Hühner. Und ein Haar. 15.000 Hühner. 15.000 Hühner. 15.000 Hühner. 15.000 Hühner. Und ein Haar. Du sagst es mal. Ihr seid die Hühner. Und ich bin der Haar.